Moin, ich bin Lisa von Eat Platt Love und da hoben mit de Leven. Gretel und Bast. Morg wie hüt ein Erdbeer-Sporgelsalat. Gretel, was brucht wie denn dort hau? Ja, wir brauchen Spargel, Erdbeeren, Frühlingszwiebeln, Sahne und dann Piment und Essig und Salz und Pfeffer. Ja, wunderbar. Das sind ja alle ganz einfach gut. Wo wir gleich mal anfangen? Ja, das meine ich auch. Fangen wir an mit Spargelschälen. Spargelschälen. Wunderbar, Ja. Morg wie. Beim Spargelschälen fange ich just unter den Spargelkopf an. Und kann ich noch irgendwas mit der Schale morgendegen abschneiden? Ja, wie mag das so? Dass wir die Schale nochmal abkochen dort und dann habt wir die Spargelsuppe. Und schmiert also nichts weg, sondern schöne Spargelsuppe kann man damit machen. Das ist ein gauer Tipp. Ja. Kommentiert mal, ob sie das auch als Real haben möchte. So, dann nehmen wir die Zwiebeln. Die möchten wir so erstmal noch putzen. Ja. Ja, dann wasche ich die ab und dann habt wir schöne Stück. Gut. Die Erdbeeren habt wir abwischen und bereit die nur auch fair. Und wie schnitt die Erdbeeren lütt? So, dann möchten wir die Zwiebeln hauchdünne schieben. Und da brennt ein Becken in den Augen. Nun schneide ich den Spargel lütt. Aber was ich mich gefragt habe, kann ich denn witten Spargel auch roh essen? Ja, und die schmeckt ganz allerbest. Ah, Ganz gut, fein. okay. Ja. Nur nicht zu dick schnieren und dann schmeckt das auch. Nicht nur den grünen, sondern auch den Witten. Okay, das ist gut zu werden. Ja. Man muss nur aufpassen, dass du richtig schälen darfst. Hast du das gewusst, dass man Wittensporgel auch roh essen kann? Schreibt das gerne mal in die Kommentare. Schmied da mal rein. Ja, nun kommt die Marinade und da gehört ja die Sahne und das Essig und Gewürze dabei und das mag wir nur. Das rührt wie einfach nur da oben. Ja, Feier Esslabel. Okay. Feier. Feier. Ja. Gut. Das ist Ja, bin. ja. Nun braucht wir noch 2 Teelabel von dem Essig. 2 Teelöffel Essig. Ja, Oh, steht das drauf. ist Himbeeressig. Langsam. Ja, Gut. und dann brauchen wir zum Abschmecken so ein bisschen Salz, Pfeffer und Piment. Und wegen anderen Pfeffer noch dazu, kann ruhig mit dem grob wehen von dem Mehl her und ein bisschen Salz. Okay. Eins frei, nur Schnut. Okay. So, du kannst das Und kein aufschlagen. Verrühren. Ja, wenn schumig rühren. Ja, Ah, das sieht schon richtig schick aus. ja, ne? Dürfen wir eben einmal probieren, ob das so geil. Oh, einmal aufschmecken. Ja, Ja. wow. Let's go. Und nun möchten wir das für eins vermengen. Der letzte Schritt, wie dort eins da oben. Ja, Okay, Essigsporgel. jo. Ja, Okay. dann kommt die Erdbeeren dazu. Und dann nimmst du die. Frühlingszwiebeln. Ja. So, das sieht schön gut. Ja. Dann nimmt wir das noch ein bisschen vermengen. Und dann. Kommt jetzt so, die Marinade darüber. Okay. Und mit einem bisschen Dörrtein.
Das ist zu wenig gut, aber das langt. Ah, okay. Spargel, der wässert noch ein bisschen no. Und dann langt das. Okay, Wenn das nicht ganz langt, okay. dann muckt das Doppelte. Dann machen wir ein bisschen mehr mit drin. Genau. Wenn den so gut schmecken darf. Ja, so. Okay. Dann gebe ich die das mal rüber. Ja. Das sieht doch gut, ne? Das ist richtig gut. Ja. Und dann noch den Kuchenkeks. Oh, eins. Ein Gedicht. Jo. Ja, dann kannst du die Label kannst du ein bisschen verteilen und nimmst die Label root. Ja. Und dann zum beiden Deko. Nicht zu viel, aber Schick. zum beiden was. Das Langt das oder noch ein Rapp? Das sieht gut. Das langt, ne? Ja. Wunderbar. Das Erdbeer-Spargelsalat. Happy. Happy. Guten Appetit. Nochmal. Zack. Jo. Geil.